einer Stelle in der Fabrik, wo das Mädchen, das er liebt, wenn du jung bist, brauchst du nicht mehr zum Glück. Und er war tüchtig, fleissig, und sehr sparsam noch dazu. Und sie haben nie sich etwas gönnt als gute Schuhe. Ein Stückchen Land von der Fabrik und von der Kasse ein bisschen Kredit. Er hat manchmal selber in Hand und ein paar Freunde machen mit. Und so steht es plötzlich da, sie sind mächtig stolz auf das. Auf das Haus an der Bahnhofstrasse. Auf das Haus an der Bahnhofstrasse. 4 Kniffkinder haben drinnen Platz gehabt und sind gross geworden dabei. Und die Sonne steht in Mansarde und zieht dann die Grossmutter ein. Ein grosser Garten mit viel Gemüse, ein Stall voll Kinder hinten dran. Und in den 30er Jahren hat niemand Hunger haben. Es ist der Krieg gekommen, und in der Nacht haben sie die Fenster schwarz gemacht. Der Vater ist an die Grenze und das Grossi haben sie auf den Friedhof gebracht. Und die Kinder sind zu den Bauern, die haben alle nötig gehabt. Auf den Fotos von der Zeit haben alle ernste Gesichter gehabt. Nach dem Krieg sind die Kinder von der Welt, dafür sind die Schenken gekommen. 2, 3 Männer in Mansarde haben sich nie geteilt und so sind plötzlich fremde Brüche und fremde Gerüche und fremde Töne da. Wo sollen wir durch das Haus an der Bahnhofstrasse? Durch das Haus an der Bahnhofstrasse. Und so hat es übernommen, er hat einen Job in der Stadt und hat auf das Land raus kommen, hat gründlich umgebaut und ausgebaut und einen Parkplatz überdacht. Und einen Thuja-Hagenrasen und einen Wintergarten gemacht. Seine Jungen haben im Keller einen Bandraum installiert, haben mit Strohgitarre, Synthesizer und Harfe experimentiert. Haben sich durchgeschissen und übergeschmissen und manchmal gefühlt und haben riesengrosse Träume gehabt. Es ist nicht gekommen, wie sie geträumt haben. Das eine und das andere ist gegangen. Sie haben das Glück gesucht auf der Welt aus, zwischen Olden und Aarwangen. Und plötzlich ist das Haus viel zu gross für jeden da. Und mit 50 hat sie die Frau noch verlassen. Der Verkehr hat laufend zugenommen und der Lärm der Wege noch. Und beim Feldweg ist jetzt das Feld weg, dafür ist die Tankstelle gekommen. Und so fängst du ja kein Mieter und kein Käufer mehr für das. Für das Haus an der Bahnhofstrasse. Für das Haus an der Bahnhofstrasse. Es war zuerst mal leer, da haben es Flüchtlinge genommen, die Familie aus Syrien, die über das Meer sind gekommen. Die Heilsarmee hat die Miete gezahlt und alle wissen sie. Sie waren etwa gar nicht anspruchsvoll in Miete gewesen. Es fängt an Leben in den Zimmern, es fängt an Lärmen aussen dran. Und im Garten wachsen Zwiebeln, Knoblauch und Paprika. Und die einen haben dran Freude und bei den anderen macht's Hass. Auf das Haus an der Bahnhofstrasse. Auf das Haus an der Bahnhofstrasse.
spät. Viele Läden sind zu, ein rot-blau-weisses Schild sucht den Käufer für das Haus oder für das Land, das drauf steht. Und die Gartenmauerstrasse ist schon verspreit, wo das Länder raussteht. Vielleicht seid ihr jetzt so gespannt, wie es weitergeht. Kauft einen Investor, der darauf setzt, dass der Landpreis aufgeht. Oder kauft es vielleicht einen Künstler, der macht dort sein Atelier. Und wird berührt, wo alles kommt, was man sieht. Aber vielleicht fällt auf das Mal ja jemand noch mal klein an. Ein Sekondo vom Balkan öffnet in eine Pizzeria. Und wir sitzen wieder singen irgendein Lied und lüpfen das Glas. Auf das Haus an der Bahnhofstrasse. Auf das Haus an der Bahnhofstrasse.